Ich will heute mit euch über dieses seltsame kleine Mikrofon von Sony sprechen. Das ist das ECM B1M. Und ich will darüber sprechen, was das Mikrofon sehr gut kann und was eben nicht. Und warum ich es überhaupt gekauft habe. Weil ihr seht, hier ist das Rode VideoMic NTG. Und warum dann noch das? Los geht's. Bevor wir jetzt nur noch hierüber sprechen, will ich sagen, dass das ein fantastisches Mikrofon ist. Es ist super flexibel einsetzbar, es hat eine tolle Qualität, es ist gut gebaut. Ich habe ein separates Video darüber gemacht. Wenn euch das interessiert, schaut da mal rein. Ich kann es trotzdem nicht verwenden an meiner Sony Alpha 7 III. Das liegt nicht an diesem Mikrofon, das liegt an meiner Dummheit. Die Kamera ist nämlich hingefallen auf die Seite und dabei wurde der Mikrofoneingang zerstört. Mir blieben also zwei Möglichkeiten. Entweder die Kamera einschicken, reparieren lassen, 300 €, oder dieses Mikrofon kaufen, auch 300 €. Gut, ich habe mich hierfür entschieden. Und warum habe ich mich hierfür entschieden? In erster Linie, weil ich nicht auf die Kamera verzichten wollte, 3 Wochen lang. Im Moment ist nämlich Pandemie und die Reparaturzeiten dadurch länger. Ich habe es aber trotzdem nicht bereut, weil ich das wirklich, es ist ein sehr, sehr spezielles Mikrofon und es hat Features, die dieses Mikrofon nicht hat. Aber ihr müsst euch klar sein, die beiden sind komplett verschieden. Also ihr müsst für euch entscheiden, was brauche ich, was erwarte ich von einem Mikrofon. Und ich hoffe, ich kann euch mit diesem Video die Vor- und Nachteile so zusammenfassen, dass ihr am Ende die richtige Entscheidung für euch treffen könnt. Das wird das Beste. So, und jetzt fangen wir mal an. Die Vorteile von diesem Mikrofon. Die offensichtlichen Dinge seht ihr. Also die Größe. Das ist schon ein Unterschied und auch vom Gewicht. Das macht schon was aus. Der zweite große Unterschied und der Grund dafür, warum ich das verwenden kann noch und das nicht, ist folgender. Und zwar, dieses Mikrofon überträgt das Audiosignal über den Blitzschuh. Das steckt ihr praktisch bei der Alpha 7 III oder bei jeder Alpha-Kamera von Sony oben rein und es wird übertragen ohne zusätzliches Kabel. Super einfach. Wenn ihr eine neuere Sony-Kamera habt, also eine Alpha 7 R4 zum Beispiel oder eine S3, dann wird das Signal komplett digital übertragen und dadurch habt ihr extrem wenig Rauschen und eine super Qualität einfach. Habt ihr das nicht, habt ihr eine A7 III oder ein älteres Modell, dann könnt ihr die trotzdem verwenden, dann wird aber analog aufgenommen und dann in digital umgewandelt in der Kamera. Dieses Mikrofon ist also, wenn man es digital verwendet, ein Audio-Interface. Die Umwandlung findet also hier drin statt. Das hier ist ein normales Audio-Interface. Das Rode VideoMic NTG ist auch ein Interface und sogar flexibler, weil man es zum Beispiel an einem PC verwenden kann. Mit USB-C verbinden und man kann einfach aufnehmen. Das kann das hier nicht. Also, dieses Mikrofon muss immer an der Kamera verwendet werden. Und das ist einer der großen Nachteile, schon vorweggenommen. Aber wartet mal ab, wir sprechen noch ein bisschen spezifischer darüber. Das Feature, das mich am meisten freut, ist, dass dieses Mikrofon automatisch pegelt. Das heißt, es passt den Pegel an zur Situation. Bin ich jetzt auf einer lauten Straße, senkt es den Pegel. Ist es hier ganz ruhig, wie jetzt gerade, dann erhöht es den Pegel natürlich. Und das macht es automatisch. Das Problem hierbei liegt nicht am Mikrofon selbst, sondern eher auch wieder an der Kamera. An diesem Mikrofon kann ich das sehr, sehr gut regeln. Also ich kann manuell sehr gut den Pegel verändern, aber ich sehe nicht, ob ich richtig pegel. Eine Sony Alpha 7 III hat keinen Flipscreen. Das heißt, ich habe manchmal gevloggt und wusste einfach nicht, okay, stimmt der Pegel noch? Weil ich eben nicht gesehen habe auf dem Display, wie hoch ist denn der Pegel letztendlich? Ich habe dann meistens die Kamera auf die Melina gerichtet und habe gesagt, sag mal was und habe es dann gepegelt und dann konnte ich selbst vloggen. Das fällt hiermit weg und das nimmt mir sehr viel Arbeit. Was heißt sehr viel Arbeit? Das nimmt mir sehr viel Unsicherheit. Und es funktioniert wirklich gut. Ich habe zum Beispiel diesen Vlog, ich verlinke den kurz, der ist komplett hiermit aufgenommen. Und ich hatte keine Probleme mit dem Pegel. Also es hat immer gepasst. Und das ist ein großer Vorteil. Es vereinfacht die Sache enorm. Man kann direkt loslegen. Bevor wir uns das Mikrofon gleich anhören, will ich mit euch zusammen mal auf die Rückseite gucken. Da können wir nämlich alle Features durchsprechen.
Links oben könnt ihr einmal wählen zwischen digital und analog. Haben wir eben besprochen. Falls ihr eine sehr neue Sony-Kamera habt, könnt ihr digital wählen. Falls ihr ein älteres Modell habt, dann analog. Rechts oben könnt ihr die Richtcharakteristik auswählen. Und das heißt Folgendes: Wenn ihr zum Beispiel am Vloggen seid und ihr richtet die Kamera und das Mikrofon auf euch, dann wollt ihr, dass eure Stimme übertragen wird und die Umgebungsgeräusche möglichst ausgeblendet werden. Dann wählt ihr die obere Einstellung. Wenn ihr ein bisschen mehr von den Seiten mitbekommen möchtet, dann wählt ihr die zweite Einstellung. Und die letzte, die unterste Einstellung, da soll es dann so sein, dass man hinter dem Mikrofon steht und trotzdem ein gutes Audiosignal bekommt. Dieses Auswählen einer Richtcharakteristik könnt ihr auch ganz oft bei Großmembranmikrofonen zum Beispiel machen. Und da macht es meiner Meinung nach mehr Sinn als bei diesem Mikrofon. Ich bin der Meinung, dass man das hauptsächlich zum Vloggen verwendet und weniger für zum Beispiel ein Interview zu führen, wo 2 Stimmen gleich laut zu hören sein sollen. Das, glaube ich, passiert hier weniger. Ein Vorteil ist zum Beispiel, wenn ihr nach vorne gerichtet filmt und dabei sprecht. Dann könnt ihr auf die unterste Einstellung gehen und eure Stimme ist immer noch relativ gut zu hören, obwohl ihr hinter der Kamera seid. In der Mitte links haben wir jetzt die Filter. Der obere Filter ist der Noise Cut Filter. Und der Noise Cut Filter ist ein sogenanntes Gate. Und dieses Gate öffnet sich ab einem gewissen Pegel. Es lässt praktisch ab einem Pegel das Signal durch. Wird dieser Pegel unterschritten, wird das Signal rausgeschnitten. Das ist sinnvoll, wenn ihr zum Beispiel ein Rauschen habt, wenn zum Beispiel ein Bach neben euch rauscht und dieser Bach ist leiser als eure Stimme, dann wird dieses Mikrofon versuchen, wenn ihr dann den Noise Cut eingeschaltet habt, dann wird dieses Mikrofon versuchen, diesen Bach zu eliminieren, rauszuschneiden. Problematisch wird das Ganze, wenn 2 Audioquellen ungefähr gleich laut sind. Ihr seid zum Beispiel an der Straße und filmt und die Straße ist ähnlich laut wie eure Stimme, dann wird das Signal eurer Stimme natürlich auch beschnitten. Das verändert die Frequenz, das verändert die Qualität des Materials. Der zweite Filter ist der Low-Cut-Filter oder auch High-Pass-Filter genannt. Der Low-Cut-Filter schneidet tiefe Frequenzen, die wir normalerweise nicht brauchen. Wollt ihr zum Beispiel eine Bassdrum oder einen Bass aufnehmen, dann braucht ihr tiefe Frequenzen. Nehmt ihr die Stimme zum Beispiel auf, dann braucht ihr diese Frequenzen eigentlich überhaupt nicht. Die belasten nur euren Pegel, also erhöhen euren Pegel unnötig. Das heißt, mit dem Low-Cut werden diese tiefen Frequenzen einfach abgesenkt und ihr habt nicht die Belastung des Pegels. Rechts daneben findet ihr einige Limitierungen, was den Pegel angeht. Das heißt, wenn euer Signal sehr, sehr laut ist, dann könnt ihr einmal 10 Dezibel absenken und einmal 20 Dezibel absenken. Ich habe das letztens versucht, habe Schlagzeug gespielt und hatte diesen Regler auf minus 20 Dezibel und das Material hat nicht geklippt. Das Material hatte eine gute Qualität und es hat super funktioniert. Also kann ich empfehlen, wenn ihr irgendwie auf einem Konzert seid und wollt mitschneiden, dann minus 20 dB rein, kein Problem. Ganz unten findet ihr dann nur noch das Rad zum Pegeln. Also wenn ihr manuell pegeln möchtet, rechts daneben könnt ihr umstellen auf automatisches Pegeln. Da habe ich es meistens stehen. Bevor wir gleich herausfinden, für wen welches Mikrofon besser geeignet ist, will ich euch zeigen, wie das hier klingt. Dafür packe ich es mal auf die A7 III und dann schauen wir mal. Los geht's. Ab jetzt hört ihr das Sony ECM. Das Mikrofon pegelt dabei selbst, also automatisch. Es sind keine Filter an und die höchste Richtcharakteristik ist gewählt. Und das müsste einigermaßen gut klingen. Hier daneben befindet sich das Rode. Das heißt, wir können gleich mal die Tonqualität vergleichen. Bevor ich jetzt irgendwas rede ich davon, dass Sony gerade die Sony Alpha A1 vorgestellt hat. Heute ist nämlich der 26.01. Und das ist doch schon sehr beeindruckend. Die A1 richtet sich dabei natürlich an die A9-User, die hohe Framerates brauchen, zum Beispiel bei Sportfotografie oder bei Naturfotografie und kombiniert das dann aber mit echt beeindruckenden Video-Specs, also 8K, okay, ist schon Wahnsinn. Die A1 ist natürlich auch kompatibel zu dem Sony ECM, ist also in dem Fall eine digitale Schnittstelle, was wahrscheinlich sehr, sehr gut klingen wird, zusammen mit dem Videomaterial, was man schießen wird. Ist schon beeindruckend bestimmt, ja. So, gerade habe ich die Charakteristik umgestellt, ihr müsst jetzt hören,
Jetzt wird praktisch der ganze Raum aufgenommen, nicht nur mein Mund, sondern möglichst der ganze Raum. Jetzt ist die anfängliche Grundeinstellung wiederhergestellt und ich will es ganz kurz vergleichen mit dem Rode. Also jetzt hört ihr das Rode und jetzt hört ihr das Sony. Ja, was ist besser? Schwer zu sagen. Ist Geschmackssache natürlich auch. Wie ihr seht, habe ich das Sony jetzt wieder in der Hand und nehme meine Stimme durch das Rode auf. Ich hoffe, ihr konntet einen ersten Eindruck bekommen, wie das Mikrofon klingt. Also ich finde, es klingt gut. Für meine Ohren klingt es etwas höhenlastiger als das Rode zum Beispiel. Ich finde auch, dass der Ton etwas digitaler klingt. Also ich habe das Gefühl, hierin arbeitet einfach ein Chip und ein Algorithmus, der die Richtcharakteristik bestimmt. Und hier ist die Richtcharakteristik durch die Bauweise bestimmt bei diesem Mikrofon. Also das ist sehr viel Technik und das ist eher ein klassisches Mikrofon. Das ist mein Gefühl bei der ganzen Sache. Also für wen ist denn jetzt welches Mikrofon geeignet? Fangen wir mit dem ECM an und vergleichen es parallel mit dem Rode. Meiner Meinung nach ist dieses Mikrofon sehr stark aufs Vlogging konzipiert. Also es gibt ganz viele Features, die eben das Signal möglichst störfrei machen. Es ist sehr leicht, man kann es ohne Kabel, ohne viel Aufwand verwenden. Es pegelt sich automatisch. Also es ist sehr, sehr einfach. Es ist einfach, du legst los, du machst die Kamera an und du legst los. Und das ist der große Vorteil an diesem Mikrofon. Es hat keinen Akku, ne? Also es wird durch die Kamera gespeist. Es ist fürs Vlogging ideal. Dieses Mikrofon ist dabei sehr viel flexibler. Also wie gesagt, es ist ein Interface. Man kann es mit dem PC verwenden. Man kann es auch mit einem Kabel verwenden. Also während man zum Beispiel ein Interview aufnimmt, kann man das Mikrofon positionieren, wo man möchte. Man kann Voice-Over aufnehmen mit dem PC zusammen. Man kann Podcast aufnehmen. Man kann dieses Mikrofon verwenden, als wäre es ein klassisches Mikrofon für ganz viele verschiedene Anwendungen. Man kann sogar durch die Mini-Klinken-Schnittstelle das Signal abhören, während man aufnimmt bei diesem Mikrofon. Also sehr flexibel und sehr stark aufs Vlogging ausgelegt. Wenn man mal die Verarbeitung vergleicht, dann spürt man hier sehr viel Plastik. Es ist leicht dadurch natürlich. Und hier Aluminium. Und das ist so eine Sache, das fühlt sich natürlich sehr, sehr gut an. Auch die Haptik von den Rädern ist sehr, sehr gut, von den Knöpfen. Und hier ist alles so ein bisschen fiddelig, ne? Also es ist alles enger beieinander und man muss ein bisschen gucken, wie man das alles... Es ist natürlich trotzdem gut zu bedienen, aber generell ist der Eindruck hier bei der Verarbeitung und bei der Bedienung irgendwie wertiger bei diesem Mikrofon. Dann kommt hinzu, dass das Sony ECM etwas teurer ist, aber die Dead-Cat ist mit dabei. Und die Dead-Cat kostet für das Rode 40 €, also ungefähr der gleiche Preis. Kommen wir nun zum Fazit. Also wenn ihr ein Mikrofon sucht, das sehr flexibel einsetzbar ist, also mit dem ihr nicht nur filmen könnt oder vloggen könnt, sondern mit dem ihr auch am PC arbeiten könnt, mit dem ihr irgendwie Instrumente aufnehmen könnt, Podcast, Voice-Over, alles Mögliche, dann seid ihr hiermit besser dran. Dann nehmt dieses schwerere Mikrofon in Kauf, dann nehmt diese fehlenden Features in Kauf, aber dann ist das besser geeignet, weil ihr könnt es überall verwenden und es klingt einfach sehr, sehr gut. Wenn ihr es rein fürs Vloggen an der Sony verwenden wollt, dann würde ich das sogar empfehlen, weil es hat Features, die das Vloggen wesentlich einfacher machen. Es hat verschiedene Filter. Es sorgt dafür, dass ihr ein klares Signal bekommt zu jeder Zeit und dass ihr einfach die Kamera anmacht und es geht los. Und das Einfache will man beim Vloggen, ne? Also es soll direkt losgehen. Deswegen ist es ein großer Vorteil von diesem Mikrofon. Ich mag beide sehr, sehr gern und ich nutze auch hier weiterhin das Videomic NTG, generell wenn ich hier in einem kleinen Studio bin. Für draußen muss ich jetzt natürlich das hier verwenden, aber ich finde es auch gar nicht schlimm, weil ich finde die Qualität gut, ich finde die Funktionen gut und es sind beides ausgezeichnete Mikrofone zum ungefähr gleichen Preis. Also, ich hoffe, ich konnte ein bisschen helfen bei der Entscheidungsfindung. Ich weiß, es ist immer schwer, aber die sind doch sehr verschieden eigentlich, wenn man es mal so betrachtet. Also, abonniert den Kanal, wenn ihr möchtet, dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Macht's gut, ciao.